Ja gut, ich luft. Det Gado dut oarbeiten. Un der rennt wie e Bleeder. Unter Qual steckt das. Das geht langsam aufs Ende zu, oder? Was is dann? Er is e Vampir, fallt er dann do rum, oder? Wie darf ma das verstehn? Der Christopher Steele, oh. Hibjib, Yasuve. Duve Jalab. Loslösung vom Körper. Meditation in der Ambulanz. Ja, der hat Wünsche. In 2 Tagen wird die Uschi zur Teenagerin. Das geht aber schnell. Das is noch gar net so lang her. Da war die noch e Kind, gell? Und der Hubertus wird in 6 Tagen zum jungen Erwachsenen. Wow, wie die Zeit vergeht. Aber man muss dazu sagen, nach über 200 Folgen leben noch alle. Hey, sag mal. Wo hat denn der das Date ausgemacht, ha? Ach so, beim Pool. Der möcht mich nackert sehn. Ah, da steht er schon. Seht das? After Radovka, Evlon Porbahal. Ah, Gunandata, come on. Ya Blanc Mimsy Zianu. Yithaxaru, Fringo. Ma, Dani. Aber man muss dazu sagen, er kommt daher wie der letzte Trottel. Aha. Unastem. Lazundaben. Nufta. Ubi Plipsna. Ich verrat ihm mal, dass ich Geburtstag gehabt hab. Vielleicht freut er sich. Kriegt das. Immerhin. Jetzt reden wir ein bissel über Kompost. Ein spannendes Thema. Vordorp ni Diebelza. Sagub Badu G. Tapun Banag. Und dann tät ich sagen, nehmen wir mit heim. Robu La Chobi. Amba Nisni. Tufaro Darneba. Jarka. Die pummeln andersrum, oh, schön. Ebenfalls zur alten Schachtel mutiert. Ja, was is denn da los? Der Gus Hart. Und es ist die Baby Hart. Die Zelda. Natürlich ist die da. Da ist einiges los, ha? Im Schwimmbad. Ja, sag mal, Mikey, bist du bald einmal fertig? Das is mal eine harte Nuss, den 10. Level zu erreichen. In einer Stund muss der Hubertus in die Arbeit. Wo ist der im Moment? Am Klo. Und er verzweifelt am Scheißhaus. Grad noch. Gemälde verkaufen. Weg damit. Aber was hat denn er, ha? Er zuckt. Reiß dich bloß zusammen, Alter. Das machen wir mal ein kleines Bild. Zur Abwechslung, gell? Und da erinnert läuft mal wieder alles. Also so wie immer. Ja, schau her. Da ist der Superman. Ordentlich einheizen. Na, danke. Yib yib. Chorga norga. Alter, bleib mal da. Schau dir mal. Er stellt sich da hin und lästert über meine Sachen. Der unverschämte Hund, der. Ich wollt da grad en Witz machen. Fancy. Jeeb! Gamma do! Oh Gott, schau, er ist eine Zicke. Was passt dem nicht? Huba du brigorna wanzan. Lorgleet. Oh, Nahamsa. Alter, wie schaut's denn aus mit einem Techtelmechtel? Hat er vielleicht Bock drauf? Wie wär's denn auf der Couch, ha? Ja, was ist denn da los? Pass auf. Mein Bett ist ja frei. Geh mal entspannen, Kumpel. Wow, schön, der Boden schaut richtig geil aus, gell? Beim Schwarzlicht. Ja, sag mal. Ist das normal, ha, dass du in die fremde Betten reinlegst? Qual, da musst du mir auch nicht. Er möchte eine Party crashen. Ja, pass mal auf. Wo ist denn der Christopher? Er schaut Football. Du sollst zu mir ins Bett kommen. Ja, wie schaut's denn aus, schau mal. Schleich dich du mal, ha? Der Schmarotzer. Warte mal. Wenn wir grad da sind, mach ich Werbung fürs Restaurant. Ja, was jetzt? Ja, was treibt ihr da? Tafuse. Nubu? Jetzt besser, ha? Blonzy Makanso. Tuba Gonko. Ah, Flargny Wibs. Ja gut, die ist schon mal, gell? Ein unfreundlicher Typ. Jetzt gehen wir erst einmal Geister jagen. Wie schaut's denn aus, Superman? Omnibims. Du bleibst halt da, gell? Nicht abhauen. Weiter noch schöner. Oh Gott, dieses scheiß Telefon. Ein Fachgespräch unter Kollegen. Sie hat keine Kollegen. Sie ist ja selbstständig. Jawohl, ich seh das. Der Mikey hat jetzt die Athletikfähigkeit perfektioniert. Im Fähigkeitstagebuch gibt's eine Belohnung. Was gibt's da? Ipano. Oh. Nein. Wobei schon? Shirta. Oh, no, no. Ich bin doch noch gar nicht auf 10, schön. Was möchte er von mir? Ach so, weil ich Marathonläufer geworden bin. Über 500 Kilometer gejoggt. Respekt, sag ich. Auf jeden Fall hat er sich dotgerennt. Jetzt muss ich erst mal schlafen. Und der Karl sagt, dass es im Möbelhaus spukt. Wo ist da ein Möbelhaus? Da kein Möbelhaus. Zudem glaub ich, war ich da schon mal. Da drin spukt's öfters, gell? Ach so, da war ich schon mal mit dem Mikey drin, gell? Da hat er doch die Küche vollgerotzt. Ich hätt schon gemeint, er geht einfach da zur Schnapsbar hin, gell? Und besäuft sich. Aber da ist der Poltergeist. Wie schaut denn eigentlich aus mit dem Superman? Der zockt nur, übersieht das. Hey Kumpel. Ich hätt gern mein Nacktbaden. Bestechungsgeld abliefern. Mach ma. Sie möchte ein Techtelmechtel mit Mikey. Das kannst gern haben, gell? Letztes Mal wollt's keins. Hey, der Hubertus. Wie schaut denn aus mit Essen, ha? Wir haben noch einen Kuchen übrig. Bleibt net da. Die wandern schon, ha? Neues Hobby. Der Edgardo, ja, ist der daheim? Der ist net daheim, gell? Ja, sag mal, wo treiben die Katzen? Ja gut, die Jobleistung haben wir erhöht, gell? Der Marty Keaton. Was möchte er mit der Jenny? Jetzt macht er sich an die nächste eine. Dieser Ehebrecher. Zuerst hat er sich mit der Carla was angefangen, jetzt möchte er die Jenny. Er treibt sich mit jeder in der Stadt, gell? Der ist doch nicht wählerisch. Wo gehen Sie? Muss ich aufs Klo, hä? Bitte nicht hinter die Garage scheißen. Wenn möglich ist. Ja, was hat denn sie? Müde. Ja, was tut denn die Uschi? Geh du mal heim, ha? Ist da draußen unterwegs? Er steht da hinten und schaut blöd schon. Aber jetzt tritt en gleich mein Pferdl. Geschäftspartner werden. Was schon wieder? Oh. Er braucht dringend Plasma.